Cześć, bez activemed 24. Zapraszam Was już do 12 lekcji serii Rozumiem i mówię po niemiecku. Dzisiaj posłuchacie krótkiej historyki. Pierwsza historyjka zostanie opowiedziana w czasie teraźniejszym, a druga, ta sama historyjka zostanie opowiedziana w czasie przeszłym. Zapraszam! Das ist eine Katze. Die Katze geht durch den Wald. Und im Wald. Trifft die Katze eine kleine Schnecke. Die Katze und die Schnecke sprechen und sind sehr hungrig. Sie wollen einen Apfel oder eine Tomate essen. Sie finden einen Apfel und eine Tomate. Die Katze ist einen Apfel und die Schnecke ist eine, dann gehen sie nach Hause und schlafen unter dem Tisch. Aber das ist eine Katze. Die Katze ist durch den Wald gegangen und im Wald hat die Katze eine kleine Schnecke gefunden und getroffen. Die Katze und die, die Schnecke haben zusammengesprochen. Sie wollten etwas essen. Sie waren hungrig. Sie wollten zum Beispiel einen Apfel oder eine Tomate essen. Und sie haben einen Apfel und eine Tomate gefunden. Die Katze hat einen Apfel gegessen. Und die Schnecke hat eine Tomate gegessen. Und dann sind sie nach Hause gegangen. Und dort unter dem Tisch. Und dort haben sie unter dem Tisch geschlafen. I to wszystko w dzisiejszej lekcji. Liczę na to, że e, cała historia została przez Was zrozumiana. Jeżeli nie, to koniecznie odtwórzcie ją jeszcze raz. I spróbujcie y, zrozumieć właśnie z kontekstu wszystkie słowa, a y, także patrząc na obrazki. Do zobaczenia w kolejnej lekcji.